Jal u dutun janggab ini jema. Welche Schweinerei ist das? Das Labyrinth der Meister. Derf ich da raufsteigen? Net, dass dir die Haxen wegbrennt. Ihr Sturmtruppen, wo geht das? Aha. Ich mein, wo der Plan? Was sagst denn? Ballern oder prügeln? Jetzt speichern. Mit dem da? Muss ich raus? Macht verrät. Geh du, Hami. Wollen die drüber broten. Und do, der gleiche Mattel. Kerl, was sagst denn? Noch e Stuf nowi, schon, oder? Wahrscheinlich. Irgendwelche Secrets haben wir nicht, oder? Machen Sie ein Secret für zwischendurch? Ja, schon, Micky. So, trete hervor. Wenn du willst. Ich mag behaupten, grad obi. Da pfeift der Kiwi irgendwo. Diese Blastergewehre werden uns noch den Rest geben. Meins funktioniert prima. Sobald du einmal mit einem Blaster-Karabiner geschossen hast, willst du nichts anderes mehr. Wo liegt der Unterschied? Das Gefühl ist ganz anders und der Rückstoß auch. Mit diesen Dingern hier kannst du nicht am Ziel dranbleiben. Du verpatzt. Ja, ja, wandern doch. Erschossen. Tut mir leid. So, gell, bisschen Geduld. Ich komm gleich. Also Geduld haben die gar nicht. Die können nicht erwarten, dass sie abkratzen. Da pfeift schon wieder eine R2-Einheit. Wo pfeift dann? Da drin? Hat sich ausgepfiffen. Das haben wir deaktiviert. Wo war denn das? Das ist aktiviert. Also Freunde, das hat sich nicht. Die Sturmtruppe, okay? Kommt nicht so mit den Nettigkeiten. Wo ist die da? Möchtest du noch drum, oder was? Da geht nix. Do geht aa nix. Ja, besser, beide aktiviert. Scheiße, hab ich gesehn. Der große Ballermann. Wo is die Tor drin? Do geht's awwer. Ah, weiter. Ja, do bin ich jetzt widder do draußen. Ja, gut. Kistel, wie schaut's denn aus? Ah, net, oder? Man kriegt die Dinger net uff. So, pass uff. Mir werren jetzt gekonnt ballern. Ihr seid schon widder do. Des Gepfeife do dauernd. Kann des sei, dass ich die deaktiviert hab? Energy. Do gibt's Muni, wo brauch ich die? Bei der Sniper? Moment. Falls mol was zum Snipern gibt. Bitte brav. Soll ich widder in die Kistel gehn? Aha, die geht uff, schön. Komischerweise. Eine Sucherdrohne. Was is mit dir? Kerl, wie schaut's denn aus, wo möchtest du hin? Ganz ruhig. Geh bloß uff. Und was war des? Was war des von hinten? Hab ich des verroten? Do hab ich irgendwas abgedroschen, schön. Ey, keine Sau, gell? So en Aufzug, schön. Ja, möchtest du mitfahren oder was? Nach drummen oder nach unten? Steigen wir ein. Do bin ich eingestiegen. Aber wo steig ich aus? Wie do widder? Okay, wart, behaupten, ich muss uff die Dach uff. Aha, do is was. In des grüne Eck, hat er gemeint. Do der nächste. Scheiße. Mehr nach drum? Hier net, oder? Ich glaab, do möcht er nach unten. Pass af. Ich sollte vielleicht da aussteigen, ha? Hier, guter Plan. Könnte der Plan sein. Grad die Sach kann a bissel knapp werden. Wo war der Ausstieg? Da drüben, oder? Bumm, dem war was besser. Oh Gott, diese Rumspringerei. Oder bin ich da gekommen? Nicht, oder? Und da möcht er dann. Mehr nach drüben oder mehr nach unten? Ich glaub, das sagt er mir gleich. So, wie schaut's aus? Geht da raus? Nein. Dann da so nach unten, oder? Da oben ist nix, oder? Wie schaut's aus, hab ich was verpasst? Also, das war's schon. Es war zwar haarig, aber drunten sin mer. Gallagh Schiff. Doomgiver. Das ist Wahnsinns. Der Ballermann da muss weg. Oder nicht jetzt weiter? Der hat meine Gesundheit ruiniert. Komm, jetzt kommt er. Der Jedi-Ritter höchstpersönlich. Das ist mein Kumpel, mach mich auf da. Warte mal. Der Geistertrick, natürlich. Was hast du in letzter Zeit so gemacht? Ich komme gerade von Nar Shaddaa zurück. Was für ein verdammtes Loch. Wow. Warum in aller Welt warst du denn da? Tut mir leid, das ist... Also, Sie plaudern noch? Gleich Schluss damit. Dann mal ballern oder prügeln? Schwing den Säbel. So, da wer? Wie schaut das aus? Fundig, tät ich sagen. Wo schmeißen Sie da zusammen, schön? Nein, Todesstern. Da geht's. Genau drum, oder? Wo geht der hinten hin? Ist er zu sehen? Zwei Wege, gell? Katastrophe. Der Aufzug. Zu. So, raus, praktisch. Die da sagen, sie freuen sich gleich. Komm her, doch. Der fix. Hallihallo. Moment. Oder nicht, Hiwi? Traust du dich? Aber hau ich dich. Noch mehr Ballermänner. Energy für die Brenn. Die Kisten gehn nik auf. Manchmal gehn se auf, gell? Manchmal nik. Da is zu. So, Michael. Möchtest du auf? Ist das möglich, oder? Weiter mal. Dauert mir bestimmt noch was. Und dann um mich. Jawohl. Was blinkt denn da, hä? Haben wir gegrillt? Nicht, oder? Aber, was tut er denn? Aha, das ist der Plan. Kontaktmine. Eine Bombe. Bringt die was, oder wie? Geht schon. Für was auch immer das gut war. Du Heiliger, die drum ist sie. Nicht sehr subtil, aber es hat wohl funktioniert. Ja, pass auf, hier, Jedi-Meister. Komm mit, du. Und dann marschieren wir da rein. Hier ist schon Panik, schön. Wer ist da? Den Grund zum Ballern. Hier. Der Hausmeister. Warte mal. Der Feind vor der Haustür. Hinterschlung. So, Leib und Seele. Ja, nervt damit. Der gute Mann, wo bist denn? Da drum. Den, wenn ich ihn erwisch. Sie sind umzingelt. Ja, umzingelt. Los, oder was? Platz. Er springt immer noch rum. So, da gibt's ein bisschen Heilung, gell? Jawohl. Komm on, spring doch. Ein Jedi-Meister springt. Kin kånk gespeichert un ain do. Wir benötigen eine Reparaturcrew in Anlage 1. Papa hat eine Reparatur. Also Reparatur oder was? Oh nein, ich bin verdammt. So, wo springst denn du? Der is drum, da war ich schon drin, oder? Kann ich sein? Und schon. Hab ich schon verschrottet. Wo springt der da? Da wo mag ich. Kiwi, geh weg da. Wo war nix. Geile Keile. Wo sind die doch? So. Hey, Ballermann. Geh weg da. Den kriegen wir schon klar. So, da sind wir wieder da draußen, gell? Moment. Wir müssen da oben.